Im heutigen Video machen wir uns hier unten an diese Stelle dran. Hier müssen erstmal ein paar Baseplates verlegt werden. Des Weiteren muss ich ein paar Sachen aus diesen Platten rausschneiden. Einmal aus einer geraden, einmal aus einer T-Kreuzung. Denn hier soll so langsam mal die erste Einfahrt entstehen für den Schrottplatz. Also diese grobe Planung muss jetzt erstmal sein. Wir müssen ganz viele Kabel verlegen von Lightsticks hier, um die Laternen weiterzuziehen. Auf dem Schrottplatz selbst soll ja auch eine große Leuchte mindestens hin. Ja, also viel zu tun. Ich bereite das ein bisschen vor und dann sehen wir uns gleich wieder. Die Baseplates sind soweit drin, die Kabel sind soweit erstmal verlegt, so wie ich sie erstmal brauche. Mal sehen, wo ich den Powerbrick letztendlich anschließen werde. Und die Baseplates habe ich schon, ja, zersägt, wie auch immer, zerschnitten. Und zwar brauche ich ein kurzes Stück gerade, was wir erst hier vorne ansetzen. Aus der T-Kreuzung habe ich Folgendes gemacht, das kann ich mal zeigen. Ja, ich habe quasi das Mittelstück hier rausgeschnitten und habe quasi eine schmalere Einfahrt hier oben, sage ich mal, an dieser Stelle. Ja, das setzen wir dann einfach mal hier hin, so soll das aussehen. Ja, Lampe muss man kurz wegtun, das fügen wir später wieder passend ein. So soll das Ganze aussehen. Eine schmale Einfahrt zum Schrottplatz. Vielleicht werden wir auch noch irgendwo eine Einfahrt machen, dass wir eine Ein- und Ausfahrt letztendlich haben. So meine Idee. Aber hier heißt es jetzt erstmal Untergrund machen, den Graben von hier hinten weiterziehen. Ja, und das wird einiges jetzt dauern, aber ich melde mich sofort wieder. An dieser Stelle habe ich den Graben erstmal grob weitergezogen. Hier soll letztendlich ein Feldweg auf die Straße führen. Das wird heute sogar noch eingearbeitet. Die Straße wird hier fest verbaut werden an der Stelle, weil hier noch die Noppen drauf sind. Ja, so sieht der Untergrund aus. Hauptsache, die Dinger sind hier vorne eingeklemmt und es ist einfach stabil. Ich kann mich hier wirklich drauf abstützen. Das ist natürlich eine tolle Sache, um mal weiter nach hinten zu kommen, wenn geputzt werden muss, etc. pp. Ja, jetzt werde ich den Graben hier erstmal ein bisschen weiterziehen, den Durchlass einarbeiten. Nicht nur, dass jetzt die Straße richtig eingefasst ist, zumindest von dieser Seite, nein, auch hier habe ich diesen kleinen Feldweg angedeutet und ich denke mal, diese Spuren kennt man ja überall, die von einer Landstraße abgehen. Ja, gar nicht mal so schlecht. Das Gewässer habe ich bis hierhin schon vorgezogen, auch hier den Durchlass eingearbeitet. Zeige ich euch gleich nochmal ein bisschen näher von der anderen Seite. Hier sieht man es auch ein bisschen anders gearbeitet als die anderen zuvor, aber ich denke, das hat schon was. So, und jetzt mache ich mich hier unten an den Graben dran, führe das Wasser hier einmal weiter und mache meine ganze, ja, begrüne meine ganze feine Gestaltung. Wie ihr seht, bin ich hier mit der Grabengestaltung hier komplett fertig geworden. Es war wieder kleinteilig ohne Ende, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Aber es sieht gut aus und das ist ja immer das Ziel. Die Baumwurzeln habe ich auch schon gesetzt, 1, 2, 3 und da hinten ist noch eine 4. Da setzen wir gleich noch 4 Bäume rein, die ich jetzt dann machen werde. Da sind sie schon, die Bäume. 1, 2, 3 und 4. Einer hat ja ungefähr 50 Teile und es war gerade wieder ordentlich viel zu klemmen. Aber ich glaube, wenn man hier so die Landstraße entlang schaut, das sieht schon richtig klasse aus. So, und jetzt möchte ich mich noch gerne hier an diese Stelle drin machen, dieses offene Stück Bürgersteig hier quasi zu machen. Da gehört noch einiges zu. Ich glaube, 2 Leitpfosten muss ich auch noch setzen. Aber dann haben wir wenigstens so ein bisschen schon mal hier die Kabel weg. Und eins kann ich euch versprechen, in der nächsten Runde sind die ganzen Kabel hier weg. Das auf jeden Fall. Also, jetzt ganz kurz doch hier einmal zum Bürgersteig. Mit dem Bürgersteig bin ich jetzt hier an dieser Stelle soweit fertig geworden. Ich habe auch noch ein paar Verkehrsschilder eingefügt, wie einmal hier dieses Überholverbotsschild und hier hinten einmal Schleudergefahr. Ich glaube, das ist ganz gut gelungen. Die Kabel sind an dieser Stelle schon verschwunden. Wie gesagt, in der nächsten Runde auch an dieser Stelle. Und jetzt fügen wir noch ein paar Minifiguren hinzu. Und ja, so ein Traktor wäre auch nicht schlecht. Das heutige Video entstand mit freundlicher Unterstützung von Open Brick Source, dem Hersteller mit kompatiblen Bausteinen. Wir runden das Ganze heute ab mit einem Skateboardfahrer, einem Vater mit Tochter. Naja, die Tochter will wahrscheinlich nicht so richtig mit, habe ich das Gefühl. Er zieht sie so ein bisschen. Und dann noch 2 weitere Figuren, einen mit einem Aktenkoffer und eine Figur mit Handy. Ein Traktor durfte an dieser Stelle natürlich auch nicht fehlen. Die vordere Achse habe ich mit einem Turntable versehen und das sieht richtig stark aus, wenn er hier aus dem Feldweg kommt.
Natürlich möchte ich euch heute auch gerne ein Vorher-Nachher-Bild zeigen. Dies ist gerade der Zustand, nachdem ich die Baseplates gerade verlegt habe, und jetzt seht ihr den heutigen Fortschritt nachher. Also es ist sagenhaft, es war richtig viel zu tun, aber mir gefällt das richtig, richtig gut. Was meint ihr? Schreibt's mir gerne in die Kommentare. Wenn euch das alles gefallen hat, dann lasst doch gern ein Like und ein Abo da, verfasst einen netten Kommentar. Ja, die lese ich doch immer so gerne. Und aktiviert das Glöckchen, dann verpasst ihr auch nicht, wie es im nächsten Video weitergeht. Und ich möchte tatsächlich hier unten starten mit dem Schrottplatz. Wir müssen wahrscheinlich erstmal ein bisschen Fläche hier generieren und auch einen Zaun machen als Abgrenzung. Damit wird es starten. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss!